अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता जुमे को Wir beginnen mit der Übersetzung der Freitagsansprache von Hazur Erktas. Hazur sagt, am vergangenen Freitag habe ich eine Stelle aus den Hadith zitiert, dass in dem Kampf um Ahzab, also in der Schlacht Ahzab, ein Zeitpunkt gekommen ist, wo der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten alle 5 Gebete zusammenlegen mussten und Jama verrichten mussten. Daraufhin haben unsere Arabisch-Desk-Mitarbeiter und Naim Sahib insbesondere ein Zitat des verheißenen Messias ﷺ geschickt, was diese Berichterstattung zurechtweist und abweist. Und nach der Klarstellung des verheißenen Messias ﷺ als Imam dieser Zeit bleibt uns kein Zweifel. Und nach manchen Überlieferungen sagt er sogar, dass er selbst im Traum oder in einer Vision den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesehen hat und davon eine Bestätigung sich einholen konnte von verschiedenen Dingen. Und darin liegt kein Zweifel, dass diese Überlieferung, die ich, sagt Hazur Erktas, genannt habe von den Hadiths, nicht ganz so stimmig ist, wie die wahre Begebenheit, die sich wirklich damals vortrug. Und entsprechend der Hadith richtet sich auch dieser Zusammenhang nicht ganz in der vollen Länge, sondern es sind nur 4 von 5 Gebete genannt und auch darüber gibt es Uneinigkeit. Es geht meist darum, dass genannt wird, dass das Asr-Gebet sehr spät bzw. unmittelbar vor dem Maghrib-Gebet verrichtet worden ist. Und um darüber das Wissen zu erlangen, manche haben auch ein Interesse dafür, solche Überlieferungen zu kennen. Soweit wir von 4 Gebeten wissen, die wir zusammenlegen könnten, das ist von Sunan Tirmidhi überliefert worden und das Hadith die Übersetzung des Hadiths ist wie folgt. Abu Ubaidah bin Masud erzählt, dass Abdullah bin Masud ihm erklärt hat, dass die Ungläubigen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam während der Zeit
während der Tage des Grabens, des Kriegs um den Graben, so lang aufhielt, dass es dunkel geworden ist. Und dann hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bilal radiallahu ta'ala anhu zu sich gerufen und gesagt, dass er Asan rufen soll. Dann wurde das Takbir genannt und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Zohar-Gebet verrichtet lassen. Dann wurde Iqamat gesagt und das Asr-Gebet wurde verrichtet. Dann wurde das Iqamat verrichtet und das Maghrib-Gebet wurde verrichtet und anschließend zum Schluss wurde mit Iqamat auch aufgerufen, auch das Isha-Gebet verrichtet. Und das ist in den Kitabul Ishad, ist diese Überlieferung enthalten und aus den Maktabatul Risht ein Verlag, die haben das auch abgedruckt vor etwa 6, 7 Jahren, im Jahr 2004, in einem ihrer Buchexemplare. Und in Sunan Abu Daud, entsprechend der Überlieferung von Hazrat Ali, erfahren wir, dass Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu erklärte, dass wir am Tag des Grabens der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam am Tag des Krieges des Grabens die Leute, die uns vor dem Gebet abgehalten haben, möge Allah deren Häuser vernichten, und die haben dazu geführt, dass wir nicht das Gebet pünktlich verrichten konnten und die Sonne untergegangen ist. Das heißt, es geht hauptsächlich um das Asr-Gebet. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat die Feinde verflucht deswegen. Und wir können uns daran vergegenwärtigen, was die Bedeutung für ein Gebet für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gewesen ist, dass er nicht sich traute, ein Gebet auch nur verspätet zu beten. Hazrat Umar bin Khattab radiallahu ta'ala anhu erklärte, dass am Tag des Kriegs um den Graben die Quraysh verflucht hat und gesagt hat, Ja Rasulullah, ich habe nicht mal das Asr-Gebet verrichten können. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, bei Gott, auch ich habe das Asr-Gebet nicht verrichtet. Deswegen sind wir zusammen, so überliefert er das, zusammen zu Bhutan gegangen, haben dort Wuzu gemacht und haben nach dem Sonnenuntergang das Asr-Gebet verrichtet und danach das Maghrib-Gebet verrichtet. Allama ibn Hajar Asqalani von Bukhari in Fatah al-Bari erklärt, dass Muhyiddin ibn Arabi bestätigt hat, dass das Gebet, welches der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, von dem er abgehalten worden war, dass es nur ein einziges Gebet gewesen ist, nämlich Salatul Asr. Das Iqama wurde dabei dann gerufen, dass es nach oder unmittelbar während des Sonnenuntergangs gewesen ist, und das ist nach Bukhari berichtet. Shar al-Bukhari. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat das erklärt, und das möchte Herr Sur vorlesen. Ein Christ, ein Pfarrer, der hat den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam diskreditieren wollen und hat einen sehr schlimmen Brandbrief an den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam darüber geschickt. Und die Antwort darauf hat der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam in dem Buch Nurul Quran im 2. Teil gegeben und hat viele unterschiedliche Anschuldigungen an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam widerlegt. Und eine der genannten Behauptungen, die dort widerlegt worden ist, ist auch, dass 4 Gebete zusammen verrichtet worden sind im Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam adressiert sich an Fateh Masih und sagt,
deine satanische Überzeugung, dass der während des Grabens, dieses tiefen Kriegsgrabens, Qaza gebetet wurde. Tarke Namaz heißt nicht Qaza. Wenn jemand das Gebet Tark gemacht hat, also nicht verrichtet, dann heißt das, er ist fast wie gestorben. Und deswegen sagt der Verheißene Messias, es gibt Leute, die den Islam anschuldigen, die nicht mal richtig wissen, was Qaza heißt. Und auch in unseren Reihen, sagt Hazur Akdas, gibt es viele Leute, denen nicht genau klar ist, was das bedeutet. Die sagen, Qaza heißt, das Gebet ist verloren gegangen. Qaza heißt allerdings, dass das Gebet wurde etwas verspätet, nach der entsprechenden Zeit verrichtet. Der Mensch, der nicht in der Lage ist, deshalb schreibt der Verheißene Messias Islam, der nicht mal in der Lage ist, grundsätzliche Begriffe richtig zu nutzen, wie kann er denn das tiefere Verständnis des Islam erlangen? Und die Behauptung, dass 4 Gebete bei dem Krieg Khandak, also um den Graben, zusammengelegt wurden, ist nicht richtig. Es gibt keine Härte, wo er seine eigene Vernichtung auch heraufbeschwört, der Mensch, wenn er das Gebet pünktlich verrichten möchte, dann darf er das verschieben. In keiner einzigen Hadith wird wirklich überliefert, dass es 4 Gebete waren, die unmittelbar hintereinander verrichtet wurden. Sondern in Fatah al-Bukhari, Sharh Sahih Bukhari steht, dass ein Gebet, also das Gebet Asr, verspätet und außerhalb der normalen gegebenen Zeiten verrichtet worden ist. Und Hazur, der Verheißene Messias, sagt, wenn Sie vor mir wären, dann würde ich Sie fragen, 4 Gebete können theoretisch zusammengelegt werden, einmal Zohr und Asr miteinander und dann Maghrib und Isha. Aber es gibt eine Überlieferung, dass Zohr und Asr und Maghrib und Isha zusammengelegt worden sind. Aber andere Sahih Hadith sind solche, die das widerlegen. Und nur zum Schluss übrig bleibt, dass das Asr-Gebet verspätet verrichtet worden ist. Und deswegen ist das Hadith mit den 4 zusammengelegten Gebeten nicht richtig. Und wir wissen, und das schreibt auch der Verheißene Messias, wir alle wissen, wie sehr der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam darunter gelitten hat, dass er diese Zeit überspannen musste wegen dieser Schwierigkeiten. Und deswegen ist es auch notwendig, dass auch in unserer Literatur, wo diese Stelle eine Erwähnung findet, auch korrigiert wird. Einmal in dem Buch Sirat al-Nabi von Hazrat Sahibzada Mirza Bashir Ahmad Sahib, da wurde das genannt. Dort ist es auch korrekterweise richtig genannt, so wie der Verheißene Messias Islam das gesagt hat. Und Mir Bashir Ahmad Sahib hat das widerlegt. Und der Verheißene Messias Islam, dass nur das Asr-Gebet zusammengelegt wurde, darauf hat er sich dort bezogen und das erklärt. Nur das Asr-Gebet wurde außerhalb der Zeit gebetet. Aber allerdings an einer anderen Stelle in einem Buch hat Khalifatul Masih Rabi, der 4. Khalif, am 23. Mai 1986 in seiner Khutbah, in seiner Freitagsansprache 5 Gebete genannt, die zusammengelegt worden sind. Und Muslim Ahmad bin Hanbal entsprechend dieser Stelle hat er das erklärt. Und die Tahir Foundation, die diese Freitagsansprachen auch veröffentlicht hat, da ist ein Salatul, zusätzliches Gebet erwähnt, was nicht ein Pflichtgebet ist. Aber entsprechend im Buch Kitabul Maghazi ist das nicht so genannt.
Also sagt, ich habe selbst auch immer versucht, und das ist meine Praxis, immer die richtigen Hadithe mir anzuschauen, nicht nur die Übersetzungen. Allerdings sagt Hazur, ich habe nicht ganz genau geprüft, welche Stelle also Hazur Mirza Tahir Ahmad Sahib, der vierte Khalif, an dieser Stelle genannt hatte. Und deswegen ist es notwendig, dass wir in unserer Literatur diese Stelle verbessern. Und Hazur sagt, ich habe auch selbst ein Gefühl dafür bekommen, dass manche Stellen, die ich nutze, manche Quellen, die ich nutze, mehr prüfen sollte. Und drittens auch das, dass wenn unsere Abteilungen auch sich darüber bewusst sind, dass wenn sie ein Buch des Khalifen oder herausbringen mit seinen Freitagsansprachen, dass es notwendig ist, auch nochmal die Quellen nachzuprüfen. Natürlich die Worte des Khalifen der Zeit, die würde niemand korrigieren wollen. Aber es ist notwendig, den Khalifen der Zeit auch zu fragen. Aber manche Quellen, die Khalifen vormals genutzt haben, da ist es notwendig, solche Zusammenhänge doch nochmal zu prüfen. Und es ist notwendig, dass das sich mit der Zeit auch verbessert. Und diese Verbesserung, diese Änderung darf dann auch nur mit der Zulassung des Khalifen der Zeit rückwirkend verändert werden. Und die Gebete, diese Stellen, wo über 5 Gebete berichtet wird, diese sollen korrigiert werden. Und es ist notwendig, dass ein Verbesserungsvorschlag Hazur das selbst erreicht. Er würde das dann bestätigen. Und die nachfolgenden Khulafa werden die falschen Zitate bzw. die falschen Zusammenhänge, in denen diese Zitate genannt worden sind, rückwirkend auch verbessern können. Es ist allerdings notwendig, dass eine vollständige Analyse dieser Phänomene gemacht wird. Und alle haben natürlich auch von diesem Zusammenhang, das, was ich heute angeführt habe, sagt Hazur das profitiert. Wir haben auch ein organisatorisches Problem damit gelöst und viele haben auch eine Klarstellung für ihr Wissen bekommen. Worauf ich allerdings jetzt, sagt Hazur das mich beziehen möchte, ist die Kondolenz für diejenigen, die in den vergangenen wenigen Tagen gestorben sind. Ja, in den vergangenen Tagen ist Amtun Nasir Sahiba gestorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie ist die jüngste Tochter von Hazrat Khalifatul Masih Thani und war bis zum Ende ihres Lebens sehr aktiv. Vor 3-4 Tagen hatte sie Schwierigkeiten mit dem Herzen und Dr. Nuri Sahib hat Endoplastik gemacht. Eine Herzklappe wurde auch gereinigt und dann ging es ihr auch besser. Aber dann gehen wir davon aus, dass sie noch einen Herzinfarkt hatte. Und ihr Herzinfarkt war dann letztlich das letzte und sie ist daraufhin gestorben und von uns gegangen und vor Allah, dem Allmächtigen, getreten. Die Gestorbene war sehr fröhlich, frohmütig und humorvoll. Sie hatte ganz spezielle Charakterzüge und insbesondere die Kondolenzbriefe, sagte so, die mich jetzt erreichen. Darin wird uns klar, dass viele Menschen, die sie sehr gut kannten, bestätigen können, dass es kaum Leute gibt mit solchen Charakterzügen, die so tiefgründig sich von anderen Menschen so sehr inspirieren lassen und auch sich um die kümmern. Möge Allah ihr eine hohe Stellung geben. Sie ist im Jahre 1929 geboren als Tochter von Sayyida Sara Begum Sahiba. Sie war
die dritte Frau von Khalifatul Masih Sani, dem zweiten Khalifen, die Mutter, ihre Mutter war Sahibzadi Amtul Nasir Begum Sahiba war zu dem Zeitpunkt nur 3,5 Jahre alt. Und ihre ganze Emotionen der jüngeren Jahre hat der Khalifatul Masih Sani, der zweite Khalif, in einem Zusammenhang dargestellt. Wenn man das liest, erfüllt es alle anderen Menschen auch mit Emotionen. Also sagte ich, kontrolliere mich selber auch immer. Wenn ich das alleine lese, kann ich mich kaum zurückhalten. Und manche ihre Charakterzüge, die von klein auf sehr edel waren und dass sie sehr froher Natur war, darin finden wir auch Lehren für uns. So wie Hazur sagt, ihr Alter war gerade mal 3,5 Jahre, als ihre Mutter von ihr ging. Aber sie hat in jungen Jahren schon ein Vorbild, hatte schon in jungen Jahren eine Vorbildfunktion für uns. Und was der zweite Khalif uns über sie geschrieben hat aus diesen Jahren, ist auch eine Lehre für uns. Also sagt, wenn wir eine emotional geladene Textstelle lesen und insbesondere von Khalifatul Masih Sani, wenn es von ihm geschrieben worden ist, dann gibt es eine ganz spezielle Atmosphäre, einen ganz speziellen Ton, wie die Seele danach klingt. Also sagt, ich möchte über ihre Charakterzüge hier berichten, was auch viele jetzt in dem Zusammenhang geschrieben haben. Und so sagt, meine eigene Mutter hatte mir berichtet, dass Khalifatul Masih Sani, der zweite Khalif, ihre Tante, das war nämlich die Tante von Hazur Aqdas, die jetzt gestorben ist, dass er sie sehr speziell gelobt hatte. Und der zweite Khalif, das Hazrat Khalifatul Masih Sani, hat der Mutter von Hazur Aqdas, hat ihr ganz besonders diese Verantwortung auferlegt, sich um ihre jüngere Schwester zu kümmern, weil ihr Altersunterschied war 19 Jahre. Als die Mutter von Hazur Aqdas verheiratet wurde, war ihre jüngere Schwester nur 8 Jahre alt. Und als sie von zu Hause losgehen wollte, wollte auch die Schwester mit ihrer älteren Schwester mitgehen. Wollte nicht alleine bleiben. Und als der zweite Khalif ihr erklärte, ihr erklärte, dass das nicht gehen kann, hat sie dafür sehr schnell Verständnis gezeigt und hat ihre edlen Charakterzüge bewiesen. Also Muslim Maud Khalifatul Masih Sani hat seinen Kindern in Rabwa einige Häuser gebaut. Die Wand, das Haus von Hazurs Mutter und auch von ihrer Schwester, die waren nebeneinander und die teilen sich eine gemeinsame Wand. Hazur sagt, ich habe meine Tante immer in frohem Mut gesehen und habe sie gesehen, wie sie auch kleine und große Leute, ältere und jüngere, immer respektiert hat, seien es Arme oder Reiche. Sie hat sich um alle Gäste gekümmert. Ihr Mann, Pir Muhyiddin Sahib, der Sohn von Pir Akbar Ali Sahib, hauptsächlich war seine Familie nicht aus der Jamaat. Und so sagt, seine Tante hat sich auch um die Familie sehr gekümmert. Auch wenn sie nicht in der Jamaat gewesen waren. Und ihre Nichten und Neffen also die Nichten und Neffen ihres Mannes
sie bestätigen, dass ihre Tante sich sehr um sie gekümmert hatte. Möge durch ihre Vorbildfunktion auch diese Familie den Weg zur Jamaat Ahmadiyya und zur Botschaft des verheißenen Messias finden. Und alle Familienmitglieder hatten ein sehr enges Verhältnis zu ihr gehabt und haben auch ihre Hinweise zurechtgenommen, auch wenn sie jemanden etwas Besonderes erklären wollte, auch in einem harscheren Ton, haben das alle sehr gut verstanden, weil sie sehr klar zwischen Liebe und Strenge auch trennen konnte. Eine ihrer Nichten erklärt, dass sie waren zusammen 2 Cousinen, sie haben einen Fehler gemacht, wo in dem Fehler auch ein Witz drin war und sie wollten niemanden Älteren davon wissen lassen, aber die wussten, wenn das jemand Älteres erfährt, würden die auch deswegen ausgeschimpft werden können. Und als seine Tante sie davon mitbekommen hat, hat sie den Kindern erklärt, dass in dieser Situation die islamische Lehre wie folgt lautet. Also er hat ihr genau in jeder Lebenslage versucht, immer den Islam und die Botschaft der Ahmadiyyat hochzuhalten und danach zu leben und andere auch darauf aufmerksam zu machen. Sie hat den Mädchen der Familie immer erklärt, dass sie eine gewisse Stellung haben und dass sie das beachten sollen. Und also sagt, ich habe immer, wenn ich bei ihr gewesen bin, hat sie sich sehr um mich gekümmert. Insbesondere nach der Zeit, Khalif zu werden, hat sie eine sehr enge Bindung mit Hazur aufgebaut gehabt. Und ihre Ausdrucksweise, sich dem Khilafat gegenüber loyal und untertänig zu zeigen, war ganz besonders. Sie hatte darin eine Vorbildfunktion, auch für viele andere Ahmadi-Muslime. Und so sagt, von manchen ihrer Handlungsweisen war ich auch etwas verzückt und war auch etwas, hatte auch eine gewisse Scham, weil das meine Tante gewesen ist. Einmal kam sie hatte sie etwas vorgehabt. Hazrat Ammajan, sie ist sehr lange bei Hazrat Ammajan geblieben, also ihrer Großmutter, der Frau des Messias, und sie wusste sehr vieles von dem Leben von Hazrat Ammajan, wie sie gelebt hat. Und Sadhusaba Lajna von England hat einmal, als sie hier gewesen war, von ihr aufzeichnen lassen, wie sie sich daran erinnerte, was sie alles davon wusste, von dem Leben mit Hazrat Ammajan. Als Hazrat Ammajan in den letzten Atemzügen war, als sie vorher dann noch Schwierigkeiten hatte und schon Probleme mit dem Herzen hatte, hat sie gesagt, ich möchte nur von ihr versorgt werden, weil sie so lange bei mir geblieben ist. Als sie verheiratet wurde, war Hazrat Ammajan immer sehr traurig. Als sie einige Tage später zurückkam zu Hazrat Ammajan, hat Khalifatul Masih Sani, der zweite Khalif, sie mitgenommen zu Hazrat Ammajan, zu ihrer Großmutter, und sie war sehr, sehr froh, sie wiederzusehen. Und er sagte, ich habe gerade über Khilafat gesprochen, sie hat eine sehr enge und innige Beziehung zu Khilafat gehabt. Sie war so derart darin fortgeschritten in dieser Zuneigung, dass sie keine andere Bindung
keine andere Verwandtschaftsgrade und Verhältnisse darüber entscheiden ließ, wie sie den Umgang mit den Khalifen pflegte. Also sagt ein Junge, also die Jungen, die bei ihr zu Hause aufgewachsen sind, die haben mir geschrieben, dass Muhtarama Bibi Jan nun gestorben ist. Wir haben unser Herz ist sehr verletzt. Wir haben eine großartige Person verloren, die immer für alle gebetet hat, insbesondere für Arme, für Menschen, die mittellos waren. Und seither hat sie uns darum gebeten, immer und hat uns dazu aufgefordert, immer mit dem Khalifen verbunden zu bleiben und hat immer Zeitpunkte dafür gesucht, ihre Lebensweisheiten uns näher zu bringen. Sie arbeitete für Lajna in ihrer Umgebung und hat häufig andere dazu aufgerufen, Chanda zu sammeln. Und wenn von einer Familie nicht rechtzeitig Chanda gekommen war, hat sie aus ihrer eigenen Tasche das Chanda vorgezahlt und vorgestreckt, damit die Chanda nicht verspätet ist bei der Jamaat. Der Junge, der bei ihr zu Hause aufgewachsen ist, wahrscheinlich von einem der vor Ort lebenden Diener, der sagt, sie hat immer auch beim Einkaufen, wenn das Geld nicht reichte, immer ein bisschen mehr dazu gegeben. Und wenn Hochzeiten waren, hat sie auch ihre früheren Bekannten, auch Leute, auch ganz arme Familien, wenn dort eine Hochzeit gewesen ist, hat sie besucht und hat für die gebetet. Ihr Schwiegersohn schreibt Sayyid Qasim Ahmad Sahib, dass ihre Liebe zu Khalifa Waqt, dem Khalif der Zeit, sehr eng gewesen ist. Und diese Liebe hat in dem Gebiet, wo sie gelebt hat, in dem Bezirk von Wabwa eine gewisse Revolution hervorgerufen, weil alle sich nach ihr richteten. Sie hat auch einer ihrer Enkelinnen gesagt, dass sie zusammengerufen hat, auch ihre Töchter zusammengerufen, hat ihr gesagt, dass sie verzeihen mögen, falls sie was Falsches gemacht habe. Und deswegen scheint es so, als ob sie vorher schon eine gewisse Vorahnung hatte, dass ihr Ende naht. Die alten Busurg, die weisen Menschen, deren Beispiele sollten wir uns auch vor unseren Augen führen. Es ist notwendig, dass unsere Familien, die heute neu gegründet werden, besonders die Mädchen und die Frauen, dass deren erste Verantwortung ist, dass sie sich um ihr neues Zuhause kümmern und das pflegen und hegen. Ihre Anweisungen an alle Jungverheirateten waren immer, und auch ihre jungverheirateten Töchter waren, dass sie sich danach richten, was ihre Männer ihr auch sagen. Wenn sie mal Strenge zeigte, dann nur ganz kurz, für einen kurzen Augenblick. Sie war sehr versiert, auch ihre Liebe den Bekannten und Nahestehenden näher zu bringen. Und hat den Familienmitgliedern, insbesondere den Mädchen, erklärt, dass von ihnen kein Schaden jemand anderen zugefügt werden darf. Und möge Allah es veranlassen, dass diese Gebete und dass diese Weisheiten, die sie hinterlassen hat, dass sie für alle Mädchen, insbesondere die Mädchen in ihrer Familie, aber auch
in alle Mädchen in der Jamaat, dass sie für sie profitabel sind und dass sie davon gewisse Früchte ernten können. Also sagt, dass die Mädchen, die von klein auf in ihrem Zuhause aufgewachsen sind, sie hat sie aufgefordert, deren Mütter hat sie aufgefordert, von klein auf die Mitgift zu organisieren, und sie hat diese Mädchen verheiratet, und heute, wenn wir immer diese Schwierigkeiten haben, es ist notwendig, dass sie, so hat sie es erklärt, wenn man seinen Sohn was erklären möchte, ist es notwendig, dass man wenn man seiner Schwiegertochter was erklären möchte, muss man seinen Sohn darauf ansprechen. Wenn man den Schwiegersohn auf eine Verbesserung ansprechen möchte, dann muss man seine eigene Tochter darauf ansprechen, dass sie das kommunizieren und nicht direkt den Kontakt suchen. Und man darf solche Dinge nicht zunichte machen, das ist zu berücksichtigen. Also sagt, als im Jahre 1943 ein Aufruf gestartet wurde, das Hab und Gut zu spenden, hat sie ihren gesamten Goldschmuck gestiftet. Und sie war Sekretärin Nasrat Qadian, und in Rabwa hat sie auch viele Abteilungen inne gehabt. Überall, wo sie die Möglichkeit hatte, hat sie das auch genutzt. Sie war auch für einfache Arbeiten, obwohl sie eine hohe Stellung in der Jamaat hatte, auch bereit. Sie hatte ein sehr umfassendes religiöses Wissen sich angeeignet, und bei Hazrat Salih Begum Saiba, der Frau von Razak Sahib, mit denen zusammen ist sie rausgegangen, wenn es kalt war, und hat den Menschen auch Gewänder gespendet, damit sie was um sich haben, wenn es kalt geworden ist. Sie hatte die Möglichkeit, zusammen mit Hazrat Amma Jan, der Frau des Faisal Messias, Islam, die Möglichkeit, mit ihr zusammen aus Qadian nach Rabwa in einem Auto zu kommen. Sie gehörte zu den Gründerfrauen von Rabwa. Als Rabwa gegründet wurde, waren das noch keine festen Häuser aus Stein, sondern noch aus Lehm, und sie war zu dem Zeitpunkt, oder aus Zelten, und sie war schon zu dem Zeitpunkt dort gewesen. Und sie hatte lange Zeit die Möglichkeit gehabt, ihre Dienste der Jamaat zu widmen. Und so sagte, als meine Mutter selbst Sadr Jamaat Rabwa gewesen ist, hat sie unterstützt. Sie war auch Sekretär Lajna, Sekretär Ziafat auch, und arbeitete auch in ihrem eigenen Stadtbezirk in verschiedenen Abteilungen. Und in jeder Möglichkeit, die sie hatte, nutzte sie, um den Dienst an den Menschen fortzusetzen. Eine ihrer Töchter schreibt, dass wenn jemand sie besuchen wollte und sie etwas krank gewesen war, war sie sehr traurig darüber. Sie sagte, egal wer auch gekommen ist, um mich zu treffen, haltet ihn nicht auf. Hazrat Muslim Maud, der zweite Kalif, sie sagte, dass der zweite Kalif seine Pforten für immer geöffnet hatte und jeder die Möglichkeit hatte, ihn aufzusuchen, wenn er Schwierigkeiten hatte. Warum nicht bei ihr auch? Und ihr war es verhasst, zu unterscheiden, welche ihre leiblichen Geschwister waren und welche ihre Halbgeschwister waren. Und wenn auch jemand sie fragte, daraufhin fragte, sagte sie, mein Vater mochte das nicht. Wir unterscheiden nicht zwischen
Halb- und Blutsgeschwistern. फिर हमारी वालदा के जिक्र करते हुए कहती हैं कि Ihre खाला उम्मी से बहुत Schwägerin sagte, dass zu ihrer Schwägerin selber, dass sie sich sehr um sie kümmert. Und also sagt, dass seine Mutter Baji-Jan genannt worden ist und sie hatte eine hohe Stellung in der Familie gehabt und sie hat sie sehr viel respektiert, weil es ihre ältere Schwester gewesen ist. Sie hat Hazrat Liwat Masih Sani gesagt, du hast dich von mir abgewandt. Und das hat er in einem Traum gesehen, Liwat Masih Sani. Und Hazur sagte, also die Mutter von der Gestorbenen, sie hat im Traum zu Liwat Masih Sani gesagt, du hättest dich von mir abgewandt, und sie sagte, er entgegnete ihr im Traum, dass es nicht so sei, wenn sie ihm eine Tochter, so eine schöne Tochter, so eine noble Tochter geschenkt hat, da kann er sie nicht vergessen. Also sagt ihr gegenüber von ihrem Haus war das Haus von ihrer Schwester. Sie hat ein Tuch über ihren Kopf genommen, über den Kopf, und ist losgegangen. Als sie aus dem Haus rausging und auf der Mitte der Straße war, sah sie, dass Hazrat Liwat Masih Sani, der zweite Kalif, gerade auf der Straße war und auf dem Weg war zurück nach Hause. Dann ist sie sofort wieder zurück nach Hause gekommen. Sie wusste nicht, ob Hazur sie gesehen hat. Und am nächsten Tag, als sie Hazur aufsuchte, um ihn zum Frühstück zu sehen, sagte er ihr, wenn du einen Schritt nach vorne wagst, werden die anderen 10 Schritte nach vorne machen. Und hat sie darauf hingewiesen, dass es notwendig ist, ein richtiges, umfassendes Parda zu machen, wenn sie rausgeht. Also Muslim Maud, der zweite Kalif, hat geschrieben, was ich auch bereits geschrieben hatte, was ich auch, sagt Hazur, bereits genannt hatte, hat bestätigt, dass Amtun Nasir, die eine kleines 3,5-jähriges Mädchen ist, und sie vermisst ihre Mutter sehr, aber nachdem ihr Bruder ihr erklärte, was passiert ist, ist sie sehr still geworden. Sie wusste nicht, was der Tod ist, hat aber von anderen, wir wissen nicht genau, was ihr Bruder ihr erklärte. Sie hat nicht geschrien, sie ist immer nur ruhig umhergelaufen. Und als von Sahra Begum, der dritten Tochter, der dritten Frau vom zweiten Kalifen, der Leichnam dahingelegt wurde, hat sie gesagt, warum weint ihr? Meine Mutter schläft doch. Und sagte auch weiter, wenn meine Mutter aufwacht, werde ich ihr sagen, dass als sie hier geschlafen hat, dass so viele Frauen hier geweint haben. Und Liwat Masih Sani sagt, als ich zurückkam nach dem Begräbnis, habe ich meine Tochter umarmt. Sie hat nicht geweint. Dann war mir klar, dass sie nicht ganz genau wusste, war mir nicht klar, ob sie genau wusste, was der Tod ist. Nein, aber am Ende war das, dass als wir zurückkamen zu unserem ursprünglichen Haus, wo wir vorher gewohnt haben, und sie ist 2 Schritte gelaufen, kam zum Stehen und hat mit einem ganz verwunderten Gesicht zurück zu Hazur Liwat Masih Sani geschaut
und dann zu ihrer ältesten Mutter. Und dann sagte sie, nein, meine Mutter ist doch tot, wer soll das sein, der mir die Schuhe kauft ab jetzt? Das heißt, Khalifa Masih Sani sagt, zu dem Zeitpunkt bin ich mir sicher, wäre ich da stehen geblieben, hätte ich angefangen zu weinen, meine Augen hätten angefangen zu tränen. Deswegen hat er sich von dort wegbewegt. Und Hazur sagt, bei uns zu Hause sagen alle zu ihrer Mutter Ummi und zu der ältesten Frau von Hazur sagen alle Ummi Nasr. Und als Hazur sagt, als ich mich dann zurückwandte, sah ich, dass sie zu ihrer ältesten Mutter sich bewegte und sich schon gefasst hatte. Und trotz ihres jungen Alters hat sie schon sich vergegenwärtigt, was mit ihr passiert war. Und Khalifa Masih Sani schreibt und betet für sie, möge Allah es veranlassen, dass diese kleine Wesen, diese kleine Knospe gedeihen kann und dass sie nicht verwelkt, bevor sie groß ist. Und möge sie eine Vorbild für viele Menschen sein. Und Allah, der Allmächtige, weiß, mit was für einer Geduldsamkeit dieses Mädchen ihre Emotionen unterdrückt hat. Wir wissen nicht, ob sie genau weiß, aber oh Allah, sie ist trotzdem standhafter und akzeptiert mehr deine Befehle und zeigt eine Geduld mehr, als wir zeigen können, und hat eine herausragende Kraft zutage gelegt. Und deine Weisheit, oh Allah, deine Weisheit hat dazu geführt, dass sie von ihrer Mutter getrennt ist. Nimm sie auf in deinem eigenen Schoß und schenke ihr die Liebe, schenke ihr deine Liebe, deine mütterliche Liebe, oh Allah, da sie nicht in den Augen von anderen Menschen sich kleiner fühlt, und möge sie ein Gefühl haben, wie wenn vom Himmel etwas regnet und jemand von einem Zimmer zum anderen über den Hof rennen muss. Und seither sehen wir, dass das schriftlich verfasste Gebet von Hazrat Musleh Maud, dem zweiten Khalifen, voll und ganz in Erfüllung gegangen ist. Und möge die ganze Jamaat zu denjenigen gehören, die von den Früchten dieses Gebetes laben können. Und heute haben wir ein Zeitalter, sagt Hazur, wo wir kommen in ein Zeitalter, wo wir viele Siege erwarten, und wir können nur voranschreiten, wenn wir das akzeptieren. Der zweite Khalif hat geschrieben, ich möchte auch meine anderen Kinder dir widmen, mögen das diejenigen sein, die das Haus Gottes schützen, und diejenigen, die irregegangen sind, die zurückführen, wie ein großer Stern. Du bist derjenige, der Getrennte zusammenführt, der Tote lebendig werden lässt, und diejenigen, deren Taten von allen Bitterlichkeiten frei sind, mögen das diejenigen sein, wie ein Fluss, dessen kaltes Wasser von allen Durstigen ihren Durst stillt. Mögen es diejenigen sein, die selbst den Tod akzeptieren und selber den Tod akzeptieren und die anderen lebendig werden lassen, die selber deren Essensplatz nicht auf eine bestimmte Gruppe beschränkt ist,
deren Hand nicht an ihrem Hals zusammen ist. O mein rechtleitender Allah, mögen das diejenigen sein, die den Islam verbreiten, diejenigen, die tote Moral wieder lebendig machen, die die Wege, die nicht beschritten wurden, neu beschreiten und die Sunna des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufrechterhalten, die sich deinen großen Propheten widmen, die den heiligen Propheten Muhammad, sich dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam voll und ganz unterordnen. Mögen es deine Diener sein, O Allah, nur deine Diener, und mögen die in deinen Augen sehr hoch angesehen werden. Diejenigen, die eine heilige Nachkommenschaft hinterlassen, die die heiligen Menschen noch höher werden lassen in ihrer Heiligkeit, die die Menschen von toten Herzen befreien und von ein Vorbild für diejenigen, die eine spirituelle Revolution wünschten. Mögen diese Leute unter deiner Verantwortung geschützt bleiben und wo der Satan nicht sie verändern kann, mögen sie ein Eckstein eines großen Gebäudes sein, mögen die ein Schwert sein, was alle Schlechtigkeiten aus der Wurzel entfernt. Seien sie ein Zweig eines Olivenbaums, der das Ende einer Katastrophe zeigt. Mögen die deine sein und mögest du, O Allah, ihrs sein, dass alle erkennen. Das ist ein Vers aus dem Persischen. Amin, Summa Amin. Das ist ein langes Gebet, wo nicht alles jetzt auch übersetzt werden konnte, weil es sehr umfangreich und sehr schwierig auch zu übersetzen ist. So sagt, möge dieses Gebet auf alle Ahmadis erfüllt werden und mögen die Kinder von denjenigen auch jetzt diejenigen sein, die ihre Weisheiten auch ausleben können und in ihrem Leben umsetzen können. Das zweite möchte Hazur Abdul Shahab Sahib, Murabbi Silsila Sahib, Abdul Wahab Amir Shahid Sahib ist im November 2011, am 16. November von uns gegangen, nach einer mehrmonatigen Krankheit. Er ist 1943 in Kotia in Pakistan geboren. Und im Jahre 1967 hat er Shahid Degree erlangt und hat bis 1989 Nazarat Dawat-e-Ilallah war er der Nazarat Dawat-e-Ilallah unterstellt. Und außerhalb der Länder hat er in Tansania von 1976 bis Oktober 1979, von 76 bis 79 hat er die Möglichkeit gehabt, dort die Botschaft der Jamaat zu verbreiten. In Tansania ist er von 81 bis 86 als Missionary in Charge eingestellt gewesen und bis November 2006 war er Murabbi Darud Ziafat und hat in dem Gasthaus von Rabwa er war ein sehr frohmütiger und ein humorvoller Mensch. Er hatte eine sehr enge Beziehung zu Khilafat, war ein Gastgeber für alle, hat sich um arme Menschen, um bedürftige Menschen gekümmert, hat umfassendes islamisches Wissen gehabt, hat immer wieder in Al-Fazl Essays geschrieben und veröffentlicht. Sein Vater war einer derjenigen Nachfahren von denjenigen, die in Delhi einer großen muslimischen Familie angehörten, die über Jahrhunderte den Islam in Indien verbreitet hat.
Sein Großvater war in Indien gewesen und hat erkannt, dass es die Zeit ist, dass der verheißene Messias heute kommen muss, und hat dann in einem Traum genau das bestätigt bekommen, wo er ist, dass er schon erschienen ist, und ist dann daraufhin zu Burhanuddin Sahib gegangen und hat ihn darüber ausgefragt, und er meinte, ich bin schon Ahmadi, ich habe schon diese Wahrheit erkannt, du sollst das auch prüfen. Gerade war Hazur, der verheißene Messias, in Lahore gewesen, und er hatte dann die Möglichkeit gehabt, selber dort an der Hand des verheißenen Messias Bayat zu machen. Das war sein Großvater gewesen. Der dritte Verstorbene ist auch ein Murabbi Silsila, Abdul Qadir Fayaz Sahib Chandio, ist der Sohn von Mr. Ghulam Muhammad Sahib Chandio, ist am 8. September gestorben. Er war auf dem Weg zur Schule, er wollte seine Kinder zur Schule bringen, und hatte auf dem Weg einen Herzinfarkt und ist dann im Krankenhaus daran gestorben. Er hat in Pakistan die Möglichkeit gehabt, an 14 verschiedenen Orten, auch in Tansania, aber auch in 14 Orten in Pakistan, seinen Dienst zur Verfügung zu stellen. Derzeit war er in Karachi, in der Stadt Karachi, wohnhaft, und der Gestorbene war sehr frohmütig, war humorgeladen, hat immer überall, wo er war, alle Menschen um sich scharen können und mit denen frei sprechen können. Eine besondere, herausragende Eigenschaft war, dass er sehr geduldsam gewesen ist. Wenn jemand ihn auch Schwierigkeiten bereitete, hat er sich nie dafür gerecht oder rächen wollen. Er hat vollkommene Gehorsamkeit dem Khilafat gegenüber erwiesen. Der Verstorbene in seinem Stadtbezirk war er ein sehr geliebter und von allen hoch angesehener Mann. Er war der Erste, der sein Leben aus der Familie Chandio der Jamaat gewidmet hat. Möge Allah seine Stellung weiter erhöhen. Ein Abdul Karim Sahib aus Karachi. Er ist am 7. November im Alter von 76 Jahren gestorben. Er war der Enkel von Maulvi Anwar Khan Sahib und von Yahya Khan Sahib, er war ein Ingenieur gewesen, und von Yahya Khan Sahib, dem Privatsekretär von Khilafat Masih Thani, war er der Neffe. Als in Rabwa die erste Anlage für die Produktion von Brot aufgebaut wurde, hat er sich da sehr weitestgehend daran beteiligt. Er hat über Kishtianu, der Arche Noahs, damit hat er sich auseinandergesetzt und hat die zeitgenössische Literatur, aber auch die religiöse Literatur miteinander verglichen und viele Elemente davon bestätigen können. Khalifat Masih Rabi, der vierte Khalif, hat mit ihm hat das auch sehr gelobt, sein Studium oder seine Auseinandersetzung mit diesem Thema. Er war Musi gewesen. Möge Allah seine Stellung erhöhen. Alle Verstorbenen, alle, denen ich heute gedacht habe, sagt er so, den möchte Alhamdulillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.